Für die eigene Stärke und einen starken Zusammenhalt. Für Macher und Träumer. Für große Taten und kleine Gesten. Für Gemeinschaft und die Gesellschaft. Für die, die eine Berufung haben und die, die sie dabei unterstützen. Und für alle, die sich nicht selber helfen können. Für meine Stadt. Für mein Land. Für mich. Für alle.